Stellen wir es an. Einmal Leichen bitte. Das ist im Fernsehen. Einmal Leichen ist das im Fernsehen. Ja. Gehen wir runter? Ja. Wir gehen runter, gell? Hier geht's runter, passt. Mit uns klar ist. Was ist der, gell? Ja, ist schon gut. Der kommt erst. Super. Ja, nächste Woche zum Haus, weil wir das Bunkersack angemeldet. Das was noch schwimmt im Keller. Also fahren wir Keller geht Schuhe, der nächste versucht der Helm. Geht nichts. Über den Bauch einer wahrscheinlich, oder? Sicher, drauf noch. Cool. Achso. Du bist da taktikmäßig am gescheitesten? Hau drauf. So, diese Richtung Ich oder? kann mir die mitnehmen, aber sonst auch da links rauf. Okay. Safe ist noch gut, gell? Was bereit? Das hat da, die können wir alles nutzen, die ganzen Steckungen da. Game on! Hit! Sau! Durchgeschaut durch die Deckung. Respawn! Ja. Sehr schön.